Diese Zeile Code sieht harmlos aus. Aber sie kann deine Compose-Performance komplett ruinieren. Warum? Bei jeder Recomposition denkt sich Compose, ich muss ja eine neue Instanz anlegen, obwohl sich eigentlich gar nichts verändert hat. Ich zeige dir, woran das liegt und wie du das vermeiden kannst. Doch zuerst einmal, warum bekommen wir jedes Mal eine neue Instanz? Jedes Mal, wenn eine User-Interaktion stattfindet, geht Compose den Baum von oben nach unten durch und überprüft die Eingabeparameter auf Gleichheit. Compose stößt auf unseren Eingabeparameter und sieht, hoppla, neue Referenz. Neue Referenz bedeutet, hier muss ich eine Recomposition auslösen. Im Layout Inspector kann ich das genauso erkennen. Jedes Mal bei jeder Interaktion wird eine Recomposition ausgelöst. Ja, sie wird geskippt, weil mein Eingabeparameter so simpel ist und er sich auch wirklich nicht verändert. Dennoch, jedes Mal wird eine neue Instanz von meinem Objekt erzeugt. Das ist nicht gut. Denk mal an ein anderes Szenario, wo wir viele von diesen Elementen haben, uns zum Beispiel in einer Liste befinden und jetzt schnell gescrollt wird, dann werden potenziell hunderte neue Objekte pro Sekunde erzeugt. Performance-Probleme sind da vorprogrammiert. Seid ihr schon mal in diese Performance-Falle getappt? Ich definitiv ja, zum Beispiel in meinem letzten Video. In welche Performance-Fallen seid ihr schon getappt? Lass doch gerne einen Kommentar mit deinem persönlichen Performance-Fail da. Jetzt, wo wir das Problem verstanden haben, wie sehen denn potenzielle Lösungen dafür aus? Viele Libraries, zum Beispiel Material 3, benutzen ein sogenanntes Factory Pattern. Ich habe statische Default-Werte mit einer Funktion, die ich darauf aufrufen kann, um mir ein neues, angepasstes Datenobjekt erzeugen zu können. Verwende ich das nun als Default-Wert in meinem Composable? Ja, hat sich aber nichts verbessert. Ich bekomme immer noch jedes Mal eine neue Instanz davon. Und wenn wir uns unsere Factory-Methode anschauen, dann sehen wir, jedes Mal, wenn ich mir diesen Wert erzeuge, findet ein Copy statt auf meinen Default-Werten mit den neuen angepassten Werten. Das heißt, auch hier, jedes Mal, wenn eine Recomposition getriggert wird, wird ein neues Objekt erzeugt. Das heißt, wir haben jetzt zwar eine hübschere API, aber performancemäßig haben wir gar nichts gewonnen. Wenn wir wirklich stabile Default-Parameter haben wollen und nicht jedes Mal eine neue Instanz dafür erzeugen wollen, dann brauchen wir ein Composition Local. Das Composition Local hält meine initiale Instanz von meinem Objekt. Diese initiale Instanz referenziere ich dann in meinem Composable als den Default-Wert. Dieses Composition Local kann ich nun auch an übergeordneter Stelle wieder überschreiben. Genauso wie ich das in Material Themes machen kann. Ich setze ganz oben in meinen Baum den beliebigen Farbwert, den ich haben möchte, und der Default-Parameter für mein Composable wird an jeder Stelle überschrieben. Und wenn wir den Emulator-Test machen, dann sehen wir, ich kann mit dem Element interagieren, so oft ich will. Es wird keine neue Instanz mehr erzeugt von meinem Objekt. Diese Instanz für meinen Default-Wert ist einmalig in meinem Composition Local definiert und ändert sich auch nicht mehr. Wie sieht es nun aus, wenn ich unterschiedliche Farbwerte übergeben möchte? Auch hier muss ich aufpassen. Ich kann es mir leicht machen und jedes Mal eine neue Instanz von meinem Parameter hier erzeugen. Dann habe ich das gleiche Problem wie vorher. Bei jeder Recomposition, neues Objekt, für all unsere Composables, wo wir einen eigenen Farbwert definieren wollen. Hierfür gibt es nun zwei Lösungsansätze. Ich ziehe meine konfigurierten Farbwerte raus als statische Objekte. Objekte, die nur ein einziges Mal angelegt werden und hier als Parameter übergeben und referenziert werden. Da
Damit verhindere ich die neue Instanzierung bei jeder Recomposition. Mir muss dabei bewusst sein, dass ich hier jetzt nun etwas an Flexibilität einbüße. Das statische Objekt ist halt statisch. Ich kann während der Laufzeit nicht einfach nochmal Farbwerte ändern. Vielleicht brauche ich das aber auch gar nicht. Wenn ich es eben doch brauche, dann brauchen wir den Lösungsansatz Nummer 2. Wir wrappen unsere Objektinstanzierung in einen Remember-Block. Durch den Remember-Block verhindere ich, dass bei jeder Recomposition eine neue Instanz von meinem Objekt erzeugt wird. Und wenn ich doch mal reagieren muss und eine neue Instanz brauche, dann steuere ich das über die sogenannten Key-Parameter von meinem Remember. Jedes Mal, wenn sich einer dieser Parameter ändert, dann wird auch wieder eine neue Instanz von meinem Objekt erzeugt. Wir haben nun ohne großen Aufwand unsere Performance-Fallen beseitigt. Nochmal kurz zusammengefasst: Wenn du einen Default-Parameter hast mit einem Objekt, sorge dafür, dass dieses Objekt als Composition Local definiert ist. So vermeidest du, dass bei jeder Recomposition neue Instanzen davon erzeugt werden. Und für den Fall, dass du diesen Parameter individuell überschreiben musst, entscheide dich entweder dafür, das Ganze als statisches Objekt rauszuziehen, oder packe das Ganze in einen Remember-Block, damit du auch hier nicht bei jeder Recomposition wieder in die Performance-Falle tappst. Wenn ihr gerne weitere Compose-Tipps aus der Praxis möchtet, dann lasst doch gerne ein Like und ein Abo da, um das nächste Video nicht zu verpassen. Und in der Zwischenzeit schaut euch doch dieses Video hier als nächstes an.